Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V15. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V15 komische Geräusche macht und nicht mehr richtig saugt, kann das auf einen defekten Motor hindeuten. Oft geschieht dies durch Ablagerungen oder Überlastung des Motors, was zu einer verringerten Saugleistung führt. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu weiteren Schäden an deinem Gerät kommen, die teurer zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubenzieher, einen flachen Schraubenzieher, eventuell eine Zange und einen neuen Motor für deinen Dyson V15. Zuerst solltest du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Öffne das Gehäuse des Dyson V15 vorsichtig, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubenzieher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den Motor sehen. Dieser befindet sich in der Nähe des Filters. Überprüfe, ob es sichtbare Schäden oder Ablagerungen gibt. Um den Motor zu entfernen, müssen einige Kabel abgezogen werden. Sei vorsichtig, um die nächsten Komponenten nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Motor entfernt hast, setze den neuen Motor an die gleiche Stelle ein und verbinde die Kabel wieder. Achte darauf, dass alles fest sitzt und die Verbindungen sicher sind. Jetzt ist es Zeit, das Gehäuse wieder zu schließen. Stelle sicher, dass alle Schrauben wieder angezogen werden und das Gehäuse gut sitzt. Überprüfe abschließend, ob das Gerät wieder ordnungsgemäß funktioniert. Wenn du vermeiden möchtest, dass das Problem erneut auftritt, solltest du deinen Dyson V15 regelmäßig reinigen und die Filter wechseln. Zudem ist es ratsam, den Staubbehälter nicht überzuladen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.